Welcome zurück auf Auto Review X, Ihr Plattform für starke Auto Stories, ehrliche Meinungen und Automobillegenden, die neu geboren werden. Heute nehmen wir euch mit auf eine Reise tief ins Herz der amerikanischen Automobilgeschichte, kombiniert mit modernster Technik und luxuriöser Vision. Der 2026 Cadillac Eldorado ist zurück. Und dieses Comeback ist nicht einfach nur ein weiteres Modell. Es ist eine klare Botschaft an die ganze Welt: Amerikanischer Luxus lebt. Stärker und moderner als je zuvor. Der Name Eldorado steht seit Jahrzehnten für Prestige, Größe und kompromisslosen Komfort. Genau diese DNA hat Cadillac für das Modelljahr 2026 neu interpretiert. Schon beim ersten Blick wirkt der neue Eldorado majestätisch. Die Front ist breit, kraftvoll und dominant, ohne dabei übertrieben zu wirken. Der große, neu designte Kühlergrill mit beleuchtetem Cadillac-Emblem verleiht dem Fahrzeug eine starke Präsenz. Besonders bei Nacht. Die vertikalen LED-Scheinwerfer greifen das klassische Cadillac-Design auf, wirken aber schärfer, moderner und technologisch fortschrittlich. Die lange Motorhaube zieht sich elegant nach vorn und erinnert an die goldenen Zeiten amerikanischer Luxuscoupés. Die Seitenlinie ist fließend, ruhig und extrem selbstbewusst. Hier gibt es keine hektischen Linien, sondern klare Flächen, die Stärke und Ruhe ausstrahlen. Chrom-Akzente sind bewusst minimal gehalten und setzen gezielte Highlights, ohne den edlen Gesamteindruck zu stören. Die großen Felgen, je nach Ausstattung bis zu 22 Zoll, geben dem Eldorado einen kraftvollen Stand und unterstreichen seinen luxuriösen Charakter. Am Heck zeigt sich der Eldorado von seiner emotionalen Seite. Die markanten vertikalen Rückleuchten sind eine Hommage an die Klassiker der Marke, kombiniert mit moderner LED-Technologie. Ein breites Lichtband sorgt für einen hohen Wiedererkennungswert, während die klare Heckgestaltung den Eindruck von Stabilität und Souveränität verstärkt. Dieses Auto wirkt nicht aggressiv, sondern dominant auf eine ruhige, elegante Art. Typisch amerikanischer Luxus. Unter der Haube, oder besser gesagt im gesamten Fahrzeugkonzept, geht Cadillac neue Wege. Der 2026 Eldorado wird mit mehreren Antriebskonzepten angeboten, um unterschiedliche Fahrertypen anzusprechen. Die Hybrid-Version kombiniert einen leistungsstarken Verbrennungsmotor mit einem Elektromotor und bietet kraftvolle Beschleunigung bei gleichzeitig verbessertem Verbrauch. Für die Zukunftsorientierten gibt es eine vollelektrische Variante, die mit sofortigem Drehmoment, beeindruckender Reichweite und extrem ruhigem Fahrverhalten überzeugt. Diese Version zeigt eindrucksvoll, dass Elektromobilität und amerikanische Power kein Widerspruch sind. Der Innenraum des 2026 Cadillac Eldorado ist purer Luxus. Beim Einsteigen fühlt man sich nicht wie in einem Auto, sondern wie in einer exklusiven Lounge auf Rädern. Hochwertiges Leder, Echtholz, Aluminium-Details und feinste Verarbeitung schaffen eine Atmosphäre, die man sofort spürt. Alles ist großzügig, offen und auf maximalen Komfort ausgelegt. Cadillac setzt bewusst auf ein ruhiges, elegantes Design, das nicht überfordert, sondern entspannt. Das Cockpit wird von einem großen, gebogenen Display dominiert, das sich harmonisch über das Armaturenbrett zieht. Hier verschmelzen digitales Kombiinstrument, Infotainment und Fahrzeugeinstellungen zu einer Einheit. Die Darstellung ist gestochen scharf, die Bedienung intuitiv und logisch. Trotz modernster Technik verzichtet Cadillac nicht auf klassische Bedienelemente, sodass wichtige Funktionen auch blind bedient werden können. Das ist Luxus, der im Alltag wirklich funktioniert. Ein echtes Highlight sind die Sitze. Sie sind nicht nur extrem bequem, sondern bieten heiß, kühl und Massagefunktionen. Die Einstellmöglichkeiten sind nahezu grenzenlos, sodass jeder Fahrer und jeder Passagier seine perfekte Position findet. Auch im Fahren zeigt der Eldorado seine Stärke. Großzügige Beinfreiheit, edle Materialien und eine ruhige Atmosphäre machen jede Fahrt zu einem entspannten Erlebnis. Egal ob kurze Stadtfahrt oder lange Autobahnreise auf der Straße, zeigt der 2026 Cadillac Eldorado, dass Größe und Komfort nicht im Widerspruch zu moderner Fahrdynamik stehen müssen. Das adaptive Fahrwerk passt sich permanent an den Untergrund und den Fahrstil an. In der Stadt gleitet der Eldorado leise und souverän durch den Verkehr. Auf der Autobahn liegt er stabil und ruhig, fast wie ein Luxuszug auf Schienen. Die Geräuschdämmung ist auf höchstem Niveau, sodass Wind und Fahrgeräusche kaum wahrnehmbar sind. Auch in Sachen Sicherheit spielt der Eldorado in der obersten Liga. Modernste Assistenzsysteme unterstützen den Fahrer in jeder Situation. Adaptiver Tempomat, aktiver Spurhalteassistent, Notbremsfunktion, Totwinkelüberwachung und ein erweitertes Nachtsichtssystem sorgen für maximale Sicherheit. Zusätzlich verfügt der Eldorado über ein teilautonomes Fahrsystem, das besonders auf langen Strecken für Entlastung sorgt und das Fahren noch entspannter macht. Die Konnektivität ist ebenfalls auf dem neuesten Stand. Over-the-Air Updates halten das Fahrzeug technisch immer aktuell. Personalisierte Fahrerprofile speichern individuelle Einstellungen für Sitz, Klima, Lichtstimmung und Multimedia. Das Fahrzeug erkennt den Fahrer automatisch und passt sich seinen Vorlieben an. Ein hochwertiges Premium Soundsystem verwandelt den Innenraum in einen Konzertsaal und macht jede Fahrt zu einem besonderen Erlebnis. Der 2026 Cadillac Eldorado ist mehr als nur ein neues Modell. Er ist ein Statement. Ein Statement für amerikanischen Luxus, für Selbstbewusstsein und für den Mut, Tradition und Zukunft miteinander zu verbinden. Cadillac zeigt mit diesem Fahrzeug, dass große Luxusfahrzeuge auch im Jahr 2026 ihren Platz haben, wenn sie mit Vision, Technologie und Stil umgesetzt werden. Am Ende bleibt klar: Der neue Eldorado richtet sich an Menschen, die Wert auf Komfort, Präsenz und Charakter legen. Er ist für Fahrerinnen und Fahrer, die nicht im Mainstream untergehen wollen, sondern ein Fahrzeug suchen, das Emotionen weckt und gleichzeitig modernste Technik bietet. Dieses Auto ist keine Erinnerung an die Vergangenheit, sondern eine selbstbewusste Vision für die Zukunft. Wenn euch dieses amerikanische Luxus-Comeback gefallen hat, dann zeigt es mit einem Like, abonniert Auto Review X für weitere exclusive Reviews und schreibt uns in die Kommentare, was ihr vom 2026 Cadillac Eldorado haltet. Würdet ihr lieber die kraftvolle Hybrid-Version fahren oder die vollelektrische Zukunft erleben? Wir sind gespannt auf eure Meinung. Bis zum nächsten Video, bleibt dran, bleibt neugierig und fahrt sicher.